Ich hätte auch niemals gedacht, dass es solche Dimensionen annimmt und dass man überhaupt so einen Anklang findet als so eine Persönlichkeit, die ich bin, mit den Texten, die ich schreibe oder der Musik, die ich mache. Es fing alles an in meiner Fantasie. Ich frag mich, wo das endet, doch es endet nie. Ich hol die Trophäen für das Team. High von dem Endorphin. Baby, Baby, Bitches, ich bin voll gut wie die Rolli. Die Präsidenten, Sweetborn, so wie Kobe. Junge, das sind Statements, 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 Statements. Peter Pan-Syndrom, Bitch, ich rauch mal Borob, Bitch. Du trinkst Aperol-Spritz, ich bin Pharao, Bitch. All gold, everything. Chill beim Geschäftsmeeting. Heartbreaker, Bartträger, steht in meinem Steckbrief drin. Shindy ist ne Rap-Koryphäe. Ich krieg bei deinem Dresscode Migräne. Ich bin noch lange nicht am Ende meiner Kraft und schon gar nicht am Ende meines Ehrgeizes.